Tadam, pim, pa, pim, pam, pum, pa, bam, pim, pa, pim, pim. Grüß, wenn ich beim Battlefield spiele, manchmal. Ah. Ah. Oh ja. Oh, das ist. Ah! Ah! What are you doing? Drop shot. Ah! Oh. Ah! Was schießt du? Ah. 96. Scheiße, Scheiße. Doof halt. Helft mir! Hello. Ah, danke. Vorsicht! Da ist Gefahr! Ah, nicht mehr drauf. Komm weg! Oh, okay, ist noch nicht. Ach, du hast schon scharf genannt, Linie. Also Gunner habe ich. Oh shit, da hab ich Haus. Maybe if I don't move, Das he'd ist ein not see feindlicher me. Panzerwagen! Ja. Okay, sie haben mich gesehen, fuck this. Jetzt Ah, haben sie sie haben dich gesehen. Hier, Munition. Nice. Ja, haben wir doch. Oh, Oh. Mann. Willkommen zurück, Soldat! Das kommt gut. Ja, wer schlecht schießt, stirbt oft. Das hat schon der Konfuzius gesagt. Oh! Double Kill. Sicher nicht. Erwischt! Belebt mich. Brauche Sanitäter! Da ist jetzt noch einer, jawohl. Belebt mich! Sekunde. Wir müssen den umhauen, wo der Medic belebt. Ja, okay. Das Why you dead? Hello, Motherfucker! Der Dreckspanzer! Ja, und wieder die gleichen zwei. Wieder die Lewis Gun. Das soll gerade lang. Was läuft? Oh! Oh, du warst jetzt aber mal geil. Was anderes. Komm her, Medic. Just Skill. Nein! 99! Was? Ich vermisse das Haus, das mal da gestanden ist. Geil, da können wir nach Hause. This is fine. I see. Alter, mein Aim ist zum Teil so scheiße. Ha! Sucks to be you. Oh, sucks to be me. Fuck! Fuck! Ah, okay. Es ist schon vorbei, hä? Nein. Nein. Wow. Hey, ja, Junge, ja. So irgendwie. Ja. Okay. Okay. Sicher. Und nochmal zwei. Sicher wird das wahr. Und nochmal die Filme gepackt. Noch mehr? Goodbye! Double kill. Ist der Panzer bei Ihnen? Vier Kill. Goodbye. Da ist schneller noch als größter Sniper. Apropos Sniper, steht ein hinter mir. You serious? Helft mir! Ja, kommen Sie zu mir, ich bin ziemlich safe im Moment. Oh nein, hier sind viele Leute in diesem Haus. Schon wieder weg. Shit. Aber vielleicht ist jetzt Zeit, mit der Shotgun in die Leute zu rennen. Eine Fatze. Der müsste doch jetzt aber gehen. Geht rechts von dir, Dynamit, Dynamit! Oh shit. Ah, Mann. Dunk, stack, dunk. Kopf, da mir mal. Ah, ich warte einfach zu lang. Da hinten sind sie alle gestanden. Komm, bin ich da, sind sie weg. Kein Problem, wenn ich durch das Zeitfenster auf der Jo, und jetzt steht er wieder doch. Der einzige Ecke, wo ich nicht check. Da ist er ja. Hello. Okay, was für eine Massacre. Nächstes Mal gibt's einen Milli-Molly. It was at this moment he knew. He fucked up. What the fuck? What the fuck, Alter? Some people. Ich kann meinen Charakter aufhören, so viel Freude zu haben und auf und ab gumpen. Hallo! Oh, ja. Okay. Oh, ja. Oh, da kommt Was da im nicht bekommen? ein Flugzeug oder so. Oh, das geht sicher. Okay. Goodbye! Ah nein, die lebt noch. Okay, fair enough. Ich sag, gewisse Sachen sind. Oh! Oh, gewisse Sachen sind anders stabil. Das tönt ein bisschen wie Rotterdam. Ich höre überhaupt nicht. In meinem Damm ist ein Rotter. Ein Rot. Der Otterdamm. Soldiers, our Nein, es ist success at the Franz. Ardennes has opened the way to France. I've been Objective hard. is to eliminate Ich sitze gerade neben dem Schwarzen vor dem Chines. Und jetzt hat man noch einen Schlips gelernt. Viel mehr. Ui, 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 geht's da Oh, weit wieder runter? Objective spielen. Ding. Wir haben einen Clown auf dem Objective. Ja, klar. Aber Da schießt gut. von wo sind sie jetzt gestorben? Ah, Oh, da muss ich auch kleine. Jetzt ist gerade ein Sturm zu dran gerannt, bis er gemerkt hat, dass er ein Sturm ist. Wait a Ah, minute. gut, aber. Alter, jetzt waren ganz viele Leute unter dir. Ja, jetzt geht unter mir einer. Das gibt's ja nicht. Was machst du gerade gegen um Eier? Ah, da ist nochmal einer im Fall. Der Bar mit Und nochmal einer. Ich hab gedacht, ich schläge irgendwann ein paar mit dem Schiefen. Aber ich habe mir so gedacht, was machst du? Da, wenn du mit dem MG auch nochmal ein. Wenn du mit dem MG spielst, dann schießt du auch mal auf die Leute. Du bekommst einmal den Suppression-Punkt oder. Oh shit. Aua. Medic! Aua. Was? Granate, okay. Wie geil. Wie geil, wie geil! Karps. Kapsel. Ah, Das ist nicht jedem geil, okay. Also du gehst keine Karpfen. Nein. Zum Beispiel Hund. Oh mein Gott, was ich gerade für Schaden verteilt habe. Und niemand umgebracht habe. Wo sind die Medics? Guck mal, packen. Gott verdammt nochmal, ich stirb auf der Medic-Station. Nein, das ist wieder schnell helfen. Das ist dumm. Never mind, dort oben hat es einfach ein Sniper. Jo, ich weiß. Das hättest du können sagen. Ich hab gedacht, du hast das Ich hab's gesehen. erwischt! Das hab ich nicht gesehen. Sanitäter! Ja, aber ich habe ja gedacht, du hättest das gesehen. Helft Schön mir! zusammen dann Fuß. Das passt. Fatal Injury. Aber jetzt haben wir gerade ganz schön Oh, epileptische was so. Das baut Nein, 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 nein. Bitte, bitte, ich hau da um. Das geht in meine Montage nicht da um. Da ist er ja. Nein, aber ich kann laufen. Ich bin so viel besser wie er. Der hat sich einen riesen Schaden gefreut. Das Meinst du, können wir da auf die überschwimmen? Ah, schau, da liegt er da. Total. Wo liegen die da? Ah, der kriecht einfach so durch einen Schlamm durch. Jetzt frisst Schau, da ist noch er. ein. Was? Jetzt bin ich fast gestorben, weil ich cocky geworden bin. Jetzt noch mehr? Ja, lesen Sie mich einfach, ich bin ziemlich unsichtbar hier. Nein, nein, nein. Kommen Sie. Sekunde. Ich brauche Bitte nach rechts Hilfe! kommen. Es sind ja gerade Gegner. Aber ich brauche Hilfe. Jo, aber das Es hat noch Kills. There are kills to make. Ja. It's not tot. Jo, eben siehst du. Da hätte ich noch müssen nehmen. Da hätte Jo, ich mach noch doch. müssen nehmen. Hast du schon eine Zeit gehabt? Du hast gesagt, ich darf es nicht machen. Weiß Ja, nicht machen. das ist absolut nicht wahr. Ich habe gesagt, ich brauche Ihre Hilfe. Das hat Sag, sie mach gesagt und mal. das habe ich gesagt. Ich natürlich. Ich bin am Sterben, hallo. Wo ist die Brücke? Ist die da hinten? Ja. Da, wo das Steinding und so übers Wasser geht. Oh, da drinnen. Das ist perfekt. Ha, da kommt einer raus. Und tot. Und tot. Shit, auf der anderen Seite von der Brücke, gerade vor dem Füßen. Ja, aber ich fucked Ja, up. schön. Mit der Klöte auf den Knie am Boden. Ja, ist schon auf dem Weg. Nope. Probably a very bad idea. Da taucht doch einer durchs Wasser durch. Du dumb piece of shit. Was mit der Hey, unter Sniper? der Brücke ist gerade harte Obdachlosenparty. Okay. Shit. Dreimal an einem geschossen. Das ist Wieso? Ich sehe da einfach nicht, sind einfach zu viele Sniper. Was? Kein Kill mehr gemacht. Ich habe irgendwie alle Sniper auf den blauen Würfel da. Das ist grusig. Was hast du für ein Problem? Kann ich die lösen vielleicht? Kannst du schon mal das Nein, kann ich nicht. Ah, ich spawn auf dich und bin gerade tot. Sag auch schon das spawnen. Das ist ein bisschen unterhaltsam gerade. Hello there. Okay, da ist ein bisschen unlucky reingelaufen. Hier, Munition für dich. Ich stand aber so lustig in dem Busch drin. Bin ziemlich unsichtbar. Aua, Sniper.